Alles okay? Hinten alles gut? Weiter nach links, du hängst am Stein. Nach links. So, jetzt. Jetzt. Der hing doch nur am Stein. Am besten genau vor die Kante da. Ja, weil der Stein weggerutscht ist. Ja, so. Ich glaube nicht, dass wir ganz hoch fahren. Ja? Ich glaube nicht, dass wir ganz hoch fahren. Glaube ich auch nicht. Was denn? Ja, irgendwo muss es ja parken. Warum bist du denn so nach links gefallen? Warte mal, ich meine, die liegt ja jetzt schon mal. Jetzt fährt er noch nach links runter. Voll auf die Schnauze.
Das ernsthaft der Plan, den wir alle verfolgt ist. Ja, das habe ich mich gerade auch gefragt. Weil er hätte noch nicht mal versucht anders. Wieder zu langsam. Unser Kumpel ist auch immer der Throttler. Warum hat er dann so Schiss hier? Da ist der Stein einfacher. Ja, das sehe ich auch so. Gefahr! Richtig, Throttle! Sollen wir das Ding gemeinsam hochquälen? Sollen wir das Ding wieder gemeinsam hochquälen? Oder ist das zu weit unten? Gas, Gas, mehr Gas, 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 jawohl, jawohl, Gas, Gas, ja los, Gas, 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 go, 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 yeah, weiter, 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 yeah, Jungs, Wahnsinn! Aber guck dir mal den Drecksumpfloch auch an. Ich muss jetzt nach. Oh, Sven! Oh. Der Sven, der ist ja nicht ganz sauber! Deswegen heißt das Zeug hier also Dirtbiking.